Hey, Käfer, bleib mi doch. So, und jetzt noch. So, das Gute ist, wird wieder ewig dauern, bis du beinanner hast. Einer da drüben. So, da gibt's eine fette Schweinerei. Und wer möcht was? Natürlich die drei von der Tankstelle. Pass auf, ihr Lück. Ja, bitte, wer ist hier, du? Und die anderen zwei. Jetzt. Dann passt die Nummer. Alter, aber nur noch ein paar lumpige Herzen. Alter, Bruder. Wo ist der Käfer? Jo, wo bin ich drin? Lieg ich in der Suppe drin? Bin schon langsam erwischt. Und Nummer 2. Von wie viel? 20, oder? Schaut aber so aus. Die wollen natürlich holen. Bist du nicht grad dicht, oder was? Ich hab nichts Besseres vor, als rumzuheulen. So, wir müssen jetzt irgendwo da hinten raus. Mit der Plan. Bei der Kletter kann ich nicht. Aber ich will sie dir nicht. Kuckuck. Käferlein. Da ist er. Nummer 3. Heute befinden Sie, oh Gott, bis auf so schön. Jetzt muss ich theoretisch dovor numme, oder? Bäh, Moneten. Wer hat do? En Zora. Moment, ich seh en schon. Ui. Ja, pass uff. Um an den annern Käfer zu kommen, aber ich glaub, ich muss warpen, oder? Wir müssen da drum. Wo treibt der? Und wo ist der Käfer? Der muss irgendwo sein, oder? Hey, Mann! Hat der Käfer gesehen? Aber da müsste theoretisch schon drin sein, oder? Seht ihr das? Oh, Scheiße, wie kommen wir da hin? So. Der hängt am Zug net. Einer dort rund. Warte mal. Ja, wie gehn mir denn? Ich glaub, ich muss unten rein, oder? Seht ihr das? Da mein ich, bin ich auch nicht. Aber ja, wie gehn mir noch drunten? Kann man den verrotten? Tut mir das nix. Und, Mann, wo sind die zwo jetzt? Do is wo einer. Und Nummer 2. Ja, jetzt müssen die. Ich glaab, mir müssen do rum, oder? Aber der do drüben, der wird nur mich immer. Und do, schön. Das is gut, Manni. Alle Flaschengeist. Komm mol schön do mit. Käfer befindt sich in die Richtung. Also renn ich durch. Eventuell. Vielleicht nehmen wir die Abkürzung. Ja, ich find lauter Kisten, gell? Den Käfer brauch ich. Der befindt sich aber do drüben. Komisch, schaut gut aus. Weiter, du mich speichern. Käfer, wo sind wir? Do is er. Also sehr eine Plage mit den Viechern. Ja, pass auf, die do drüben hab ich gesäubert. Die schaut, wie's außen aussieht, oder? Denn wir müssen den Fluss runner. Do tauchen noch welche auf. Und do mittendrin is auch einer. Dort am Oberlauf, pass auf. Einer. Wo sagt er, gibt Probleme? Hey. Ja. Prinz Ralis. Das will ich gar nicht. Bin auf der Suche nach den Mistkäfern. Schäfelein. Das is mini Frau. Hot du Käfer gesiehn? Gut. Pass auf, du dein Duttblick. Den brauch ich. Jetzt muss ich, oh Gott. Geh wieder raus. Kemmt a Benny von hinten, gell? Der war der logische Weg. Oder muss ich den Weg nehmen? Da die Seitenstroß. Und von da aus da oben. Ja gut, aber da geht nix. Außer ich hatte das Waffenrohr. Hat den Plan. Au. Gleich von da drum. Angelteich. Ich hab die Finger. Oh Gott. War das gut? Ich glaub nicht, oder? Was passiert dann? Geht das Ding auf? Und? Bringt dir was? Schaut nix aus. Ja, wenn ich sag, ich muss den Sowas noch. Ich glaub, ich muss da rein. Ich glaub, mit der Heulerei gehen wir nicht weiter. Jetzt so raus, ich komm schon. Mach ich der bessere Weg. Bei der bin ich. Auf den Ebenen. Und Flasche, ja, was hast du denn? Ja gut, hinten raus, gell? Dann kommen wir wieder zum Fluss. Flüsschen, ich komme. Ich brauche immer noch sechs Käfer. Wis ne git dijaus? Ai, wussen se duk huns? Wo wussen se? Oh, Scheiße, do is de Doschen. Bumm, dan bin ich widder dro. Oh, Scheiße. Meine William Knack. Wo san die Zoras hie? Ich mein, die san aa umgeschwumme, die Buam. Alter, do bin ich außer. Do bin ich aa verkreet. Un de Zoras hat sich do nimmer. Do drunner is e Kisten, gell? Ja, bumm. Ja, Mann, geht nix. Do im Bus is der Präsident, gell? Mit de Platte, gell? Ja, was is do los? So, geflickt und auf die Schnauze. Was kriegt das? Bitte, Zora. Nicht Zora. Pass auf, ich sag da. Wir müssen nach Hyrule. Do is aa en Käfer, seht ihr das? Und do muss ich irgendwie widder raffe gehn. Oder Kimmy, wart emol. Oder kumm ich von drumm aus? Was sagt er dazu? Is das net gegangen? Ja, speicher emol. Flaschengeist, wir warpen. Die depperten Käfer. Sechs fehlen noch. Also meiner Logik noch war die grad unten ausgesaust. Weil ich einfach aus dem Weg bin. Alter, das war der Oberlauf. Aber da haben wir das Problem gehabt, dass das zu ist. Der Oberlauf. Man müsst dort naus, gell? Das ist immer sie doch, macht nix auf. Oder kann ich? Wart einmal. Weil ich sag, ich brauch die Melodie, oder? Und dann komm ich da raus. Oh Gott. Komm, ich krieg nicht hin. Und wie genau nimmt das? Und das hat der passt. Oh Gott. Wie er rauskommt, der Vogel. Hey, hört mein Gejaule. Hört ihr das? Bumm, das war der Plan. Wo war das? Hab ich den Schädel gehaut? Ah, wer hat mir verraten, wie er nicht gegeben? Oder? Der hat die Obi. Der mit den Noten drin. Ich weiß nicht, kann ich noch verlieren? Ja, nicht, oder? Den hätte ich wieder umdrehen. Alter, wie gehen wir allein? Vorwärts, Marsch. Und der dritte. Und Nummer 4, jawohl. Wie schaut aus, kemmen die außer? Und meine Käfer? Scheiße! Pass auf, nei Luna. Muss ich einfach die depperten Viecher raustrieben. Oder muss ich die in der Luft einsammeln? Geht das auch? Komm, das ist der Plan. Ich will die da runterfangen. Alter, eine Plagerei mit diesen Mistkäfern. So, dann wären wir Runde 2, oder? Und wo sind die letzten zwei? Laut Karten sehe ich gerade da einen. Dann hol ich jetzt zwei. Pass auf, warten kann ich grad bis drauf. Das heißt, man müsste. Ich komm am schnellsten Weg um. Ja, ich sag mal, pass auf. Wir müssen nochmal warpen. Wieder nach drum, oder? Ich sag, da ist ein harter Kampf um die Käfer. Alter, wo wurde abgezogen? Draußen, oder? Mit der Abkürzung der Zoo raus. Wo die? Da rum. So, wir müssen jetzt wieder nach Hyrule kommen. Oh Gott. Moment, die rennt da hinten rundum. Wer rennt über die Steppe? Die ganzen Deppen kann ich liegen lassen. Ja, gut, die Schnauze doch. Ja, bin ich grad auf der Durchreise. Hyrule, ich komme. Dann rulen se weg, die Buben. Weiter, weggeruled. Die Pfeife. So, das Gute is, hinterher darf ich halt gern nochmal durchsausen. Oh, Scheiße. Und wo is der Schlamassel? Da kommt er schon. Ja, wie sind sie? Mit der reinen Zoll, oder? Wie meistens. Alter, wer is mit dem Flachling? Dann die anderen zwei. Alter, 14 brauch ich gar nicht. Dann rein du. Käfer brauch ich. Statt 14. So, Garten sagt, da mal rechts herum, oder? Ja, ich hab aber grad, da sind zwei Käfer unten. Weil ich mein, ich steh am Schlauch. Zwei Käferlein. Da drunter, oder was? Aha. Käfer hast du doch, du Luder. Bei der ist er futsch. Und der letzte. Der letzte seiner Art. Wo werden die sein? Okay, Buam. Zur Sache. Jetzt hab ich praktisch alle Käfer weggehaut. Aber einer fehlt mir noch. Auf der Karte seh ich keinen mehr. Oder ist das da hinten einer? Seht ihr das? Der letzte Käfer. Was suchst du? Aha. Is dir des aa schun uffgefallen? So, der Hund. Chefin, wir warpen. Und Schnapsgeist. Des is der letzte Käfer. Des hab ich net davor, wir warpen aa kennen, oder? Siehst du des, der warpen aa kennen, ich Depp. Ja gut, drauf schießen. Der Mistkäfer, wo is er dann? Gibt en Bossfight? Der kann vielleicht e bissel größer sei als die annern. Also ich sag da, en kleiner Bossfight dazwischendurch. Ja, Mann, halt di fest. Ein Riesenmistkäfer. Oha, wie der kreislig. Schnapsgeist hat die Idee. Schnell sein, wo is er? Wo is er? Käferlein, jo, du. Da kriegt er Watschen. Jawohl. Komm, ich kenn mich aus. Ja. Jawohl, Mann, des war gut. Die Watschen hat er gekriegt. Genau, is e bissel sauer, oder? Mehr als sauer. Mistkäfer, gib her von do. Du willst ja nur net. Jawohl, Mann. Geh um den Sackerl. Ja, rausgehen du ich mich nimmer. ich hätt eben die Hexe quasi schon. Und, was bringt das? Und, bist du sauer? Bist du, oder? Aha, das war der Plan. Aber Käfer, was dummes, hat die Schnauze voll, oder? Mit der Zeit. So, wieder ein harter Kampf. Aber Schnappgeist, jetzt haben wir's. So, da bricht er wieder alles ein. So, da bricht er wieder alles ein, was einbrechen kann. Lichtgeist quatscht rum. Das ist aber Hylia. Komm nicht auf dumme Gedanken. Die Person, der Auserwählte, is auf em Drogentrip. Schun langsam.